Tiri ti tiri ti tiri ti tiri tiri ti tiri ti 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 tiri ti ti tiri ti ti tiri tiri ti. Ah nö, jetzt hab ich da Senf auf dem Controller. Wieso das denn? Fuck. Läuft. Ja, der Smoker hat Senf auf dem Controller, ich nicht und würde gerade mal sagen, Sali zusammen und herzlich willkommen da bei, was zocken wir schon wieder? Was vergessen, da bei No More Hope. Gruselstadt, Vampire, Hexen, Geister. Skelette. Und noch ein paar Totenköpfe. Und Spinnenbeine. Killer-Tomaten. Und Donuts. Alte Häuser. Große. Ja, Mann. Fett mit Schwabbeltitten. Und Gruselwald. Spooky Bäume. Und dunkle Brücken. Leute, die aus dem Nichts auftauchen. Und einfach plötzlich vor der Kamera stehen. Und Jack Sparrow. Ja, okay. Und Danny DeVito. Ein One-Pound-Fish. One Punch Man. Two-Pound-Fish. Schuhe mit hohen Absatz für Männer. Grusel. Ja, und ich würde sagen, wir legen mal los mit der Story. Ghostbusters. Ghostbusters! Ja, Ja, ist die falsche Story. Fort. Ja. Und Vorsetzen. So. Ah ja, und ihr seht, ich habe da heute so voll mein Kiefer-Look da so voll mal so Eis auf ich bin kein Schönling gemacht, so. Ja, Mann. Und ja, Mann, so drauf geschissen, Alter. Einfach so, ich halt, Mann. So hocke ich normalerweise die Heime um, Alter. Also, ja gut, Brille nicht immer. Aber ein bisschen witzig muss sie auch aussehen, oder? Nicht einfach nur wie so der Oberjunkie. Jetzt sehe ich aus wie der Oberkäfer. Ja, Mann, läuft. Gut, jetzt brauche ich da noch diesen da so, weißt du, da, so. Sehr gut, gut, Punkt haben wir da. Hast du den Puff Puff parat? Ja, der ist bald tot, ja. Ja, denk dir ja, was wir da anfangen zu zocken, denk dir ja. Im Fall. So, ich mache da auch noch neue Mischung schnell. Ja, meine lieben Zuschauer, und bevor wir für euch da Horrorfilm spielen, würde ich doch sagen, Ja, nein, das habe ich eigentlich nicht wollen sagen. Ich han wollen sagen, holt euch etwas zu snacken, holt euch etwas zu trinken, macht es euch bequem und viel Spaß da mit uns Vollspasten, während wir uns da in die Hose pissen und durch so einen hure dunklen Wald durchkämpfen und vor so scheiß hure Inzest-Missgeburten Eye of the Hill have Eyes, so, da, so Typen da. So. Ja, vor denen müssen wir abhauen. Ja. Vielleicht wer Hill Have Eyes nicht kennt, man kann es auch vergleichen mit Wrong Turn. Und wer Wrong Turn und The Hills Have Eyes nicht kennt, Leute, was stimmt mit euch nicht? Was? Ja, Was hast du keine gesagt? Ahnung. Eben wie ich kenne die Games auch nicht. Das sind keine Games. Wrong Turn, Alter. Film. Oh, ja, das sagt mir glaube ich auch nicht. Doch, Bruder, mit diesen Inzest-Missgeburten, wo da so Kannibalen und so, you know. Im Wald, wo sich in Ja, der Schweiz voll. abläuft. Nein, nein, nicht Sogar. in der Schweiz. Ja, nein, dann kenne ich ihn nicht. Ja, was, Bruder, dann hast du noch, glaub, acht Filme zum Schauen. Die beiden, The Hills Have Eyes und Wrong Turn. Die komplette Reihe. Oder vielleicht habe ich es mal gesehen, aber das sagt mir gerade nichts. Safe, Alter, weil ich bin mir sicher, wir haben, wo wir zusammen geschafft haben, miteinander darüber geredet gehabt. Ja, aber eben, ich habe wahrscheinlich auch den Film gemeint, der da in der Schweiz gedreht worden ist. Nö, wir sind uns dort einig gewesen. Wir meinen den gleich dort. Aber Hm. Ja, ja, gut, vielleicht musst du ihn auch einfach wieder mal sehen, dann macht's voll. Klick. Und dann weißt du wieder, ja, diese dreckigen, scheiß hässlichen Missgeburten Drecksviecher, diese. Ja, I remember diese, weißt du. Ja, diese sind hässlich und inzestiös und Voll. hässlich. Und Kannibalen. Und hässlich. Naja, und hässlich. Mhm. Ah ja, und inzestiös, habe ich das schon Voll. gesagt. Ah ja, Ja. und hässlich im Fall. Monströs hässlich. Voll. Und der eine ist auch so einer, der sich so selber die Finger abbeißt und so. Ey, Ja, ja, voll. der hat zu viel Hunger. Ja. Ja, weißt du, das Problem bei denen ist, sie spüren auch nicht gross Schmerzen. Aber es sind Menschen, also sie sind sterblich prinzipiell. Du musst sie nur verwünschen. Ja. Und bei den Hills Have Eyes ist es halt so, glaube in Amerika, in der Wüste, hat es so auch Inzest-Missgeburten, wo halt Kannibalen geworden sind und Reisende dort verschleppen und so. Ja. Okay. Coole Film. Nicht Voll. unbedingt zum Schauen, wenn ihr gerade ein Date habt und etwas Cooles am Essen sind oder so, dann würde ich es nicht unbedingt empfehlen. Es könnte Ja. Appetit verderben, wenn ihr einen schwachen Magen habt. Ich habe mehr Hunger bekommen, aber das ist ein anderes Thema. Ja, auf jeden Fall zieht es euch rein, wenn ihr es nicht kennt. Wirklich, ihr habt extrem etwas verpasst. Absolut geile Film. Ja. So, Blubby Time. Und dann geht's los, meine lieben Zuschauer. Mit Grusen und Geister und Hexen. Genau. Und Spooky. Und aus allen Ecken kommen die Schatten. Und alles bewegt. Das war spooky. Au. Hat sich die Bahn gerade gehauen, oder was? Ich habe nur das Glas gehört, das da gemacht hat. Reden wir nicht drüber. Okay, ich rauche einfach meinen Bong und starte dann. Ist gut. Spooky. Schnauze. Gelaber. Hey, den Film gibt's doch. Ja, voll. The Evil Bong. Voll. Falls ihr den nicht kennt, ziehen den neu rein. Und der zweite Teil gibt's auch. King Bong. Mysteriös. Spook. Nein, warte. Spooky. Entschuldigung. Das war gerade der falsche Moment gewesen, zum Probieren zu flüstern. Okay, wir haben etwas Neues dazugelernt. Nicht flüstern, wenn man Rauch im Hals hat. Ja, super. Okay, gut, bereit. Lutschig. Ja, weißt du, das ist der von den Simpsons, da der, wie heißt der Ja, nochmal, Mann. der Der Nelson, Alter. Voll, gell? Ui. Spooky, scary Skeletons. Und so weiter. Küste. Okay. Was hast du gesagt? Kekse? Nein, Geister. Achso. So. Ja, Haltet Ausschau Krümelmonster nach dem Mädchen. immerfalls. Wir müssen sie stoppen. Also Okay, ich ich bin hoffe der ja, wir sehen Daniel. dieses Gör nie mehr wieder. Ich hab den Namen Die wieder taucht vergessen bestimmt von bald der wieder Film. auf. Du bist der Immer schön wachsam Andrew. bleiben. Das ist der John. Und die dort hinten ist Angie. Ja, Und dann die, die verreckt ist, ist Taylor. voll. Ja, das ist die einzige, wo ich gerade den Namen drauf gehabt habe, aber dann ist Voll. sie verrückt. Also, ist Ja, grad Mann. blöd. Ja, ist doof gelaufen. Ja, mein Fickschnitzel ist tot. Tja. Ab passieren. Und Neue Idee, wir suchen aber den Busfahrer. vielleicht müssen Also wir ja links unsere oder Pendants rechts? retten, um uns selbst zu retten. Er hat wohl recht. Diese Dinger sind mit den Hinrichtungen verknüpft. Ich wurde erst gejagt, nachdem mein Double starb. Wenn wir Kopf von der Zahl machen. Hä, was? Ja, da hat's zwei Wege. Links oder rechts. Oh. Oh. Zum Licht oder in die Dunkelheit. Okay, Kopf von der Zahl. Moment, ich muss das Portemonnaie neben mir. Ja. Ja, ich has eben gerade gar nirgends. So, übrigens, schaut mal das geile Portemonnaie an. Ja. So, Oh, wenn's was haben leer wir ist, da? ist nicht interessant. Gut, wir haben da einmal Kopf und einmal Zahl. Ja, unsere Schweizer Münzen spiegeln, als wären es tatsächlich kleine Spiegel. Die werden immer poliert. Und dann würde ich sagen, Kopf links, Zahl rechts. Ja, Okay. So, und Zahl. Mal so links. Ne? Nein, Kopf haben wir gesagt links. Nein, Kopf rechts. Hast du ja gesagt, Zahn links, Kopf rechts? Oder? Habe ich das jetzt auch falsch im Kopf? Hä? Nein. Okay, wir machen jetzt nochmal. Also, Kopf links, Zahl rechts. Alles klar? Okay, ich has da, Münze, ihr seht und Links und Zahl rechts, diesmal, ja. Ja, Mann. So. Kopf. Da. Ja, dann links. Also, links. For real? Kommt mir das gleiche Örtli. Ja. Wow. Bleiben wir auf Abstand. Ah, der Aufwand. Lol. Verdecke ich dir das Schild da? Ja, ein bisschen, aber ich sehe auf der Seite, was steht. Also Achtung, gefährlich und instabil, Gebiet nicht sicher. Alles klar. So. Lol, Alter. Was wir jetzt da für ein Geschiss gemacht haben, Mann. Hey, da liegt noch etwas. Ich würde sagen, nächstes Mal, sobald wir so einen Weg haben, geht einer links, einer rechts. Ist gut. Okay. Ups, da, nimm den Scheiß auf. Schau's dir an. Und... Oh, ich sehe den John, der die Türen zumacht. Und sie verbarrikadiert mit einem Hammer. Da jetzt Mary Miltons Grab. Mary Milton. Mari. Hoi Mari. Sie hat's jedenfalls verdient. Wüsste gern, was genau mit Dass ihr sie passiert gestorben ist, oder was? Aber hinter dem John ist noch jemand. Was? Also wie heisst der Lehrer da wieder? Scheiße. Aha, ja, das ist Angie. Nein, der Lehrer. Ja, nein, da die hinter ihm, das ist Angie. Aha. Keine Paranoia, die kennen wir. So. Nein, auf dem Bild. Nicht von jetzt da. Ach so, ja, voll. Hat es noch irgendeinen Schatten gehabt, der mit ihm im Haus war? Ja, aber den habe ich nicht erkannt, wer das ist. Oh. Sieh dir das an! Ja, das ist ein Tür und Fenster von Haus. Weißt du? Irgendwie schön, Glühwürmer. oder? Sieht seltsam aus. Glühkäfer. Ja. Du hast mich nicht verschreckt. Nein, Digi. Das mal nicht. Nein, nicht möglich. Es muss ein Irrtum sein. Vergib mir diese späte Störung. Ich muss dich sprechen. Es quält dich, mein Freund. Es ist Mary. Ich sorge mich um ihre Rolle in den Prozessen. Wir sorgen uns alle. Das ist nicht alles. Ich sah sie lächeln, als ihre eigene Schwester starb. Sie genoss es. Bist du sicher? Grüße. Ja. Doch nun spricht sie von Schuld und Reue. Und dies so glaubwürdig. Halte dich von ihr fern. Dieses Mädchen bringt nur Unheil. Zu spät. Ihre Geschwister sind tot. Und so lebt Mary denn nun bei mir. Deine Großmut bringt dich in große Gefahr. Was rätst du mir? Lege Zeugnis ab über deinen Verdacht, dass der Tod ihrer Schwester sie erfreute. Ich bitte dich. Ich zaudere. Mary scheint zu Du musst bereuen. Aussagen, sonst stürzt du unsere Gemeinde ins Unglück. Niemand ist sicher vor ihren Hirngespinsten. Nun denn. Wenn man mich anhört, spreche ich. Ich bin verhext. Du bist nicht verhext. Wie könntet ihr sonst Ui. vor mir Das stehen? musst du mir einfach glauben. Sie beschwor euch als Verbündeten, mein Schweigen zu erzwingen. Nur der Teufel könnte einen Dämonen schaffen, der mir gleicht. Ich bin kein Dämon. Aber wir sehen wirklich gleich aus. Und ja, das ist voll krass. Voll. Was wollt ihr von mir? Was willst du vor Gericht aussagen? Über Mary. Ich wollte dort Zeugnis ablegen. Doch jetzt zweifle ich. Es wäre ein Fehler, das Mädchen hinzurichten. Sie ist traumatisiert. Ein Opfer wie alle Das ist ein anderen. Fucking Little Kind, Hope ist Mann! nicht mehr die Stadt von einst. Hört auf, Kind Seltsame, hinrichten! verstörende Geht's noch? Vorkommnisse gibt es nun zuhauf. Ihr, was immer ihr seid nur eins davon. Die Entlarvung Marys mag meinen Freund retten, doch es ist eine schwere Last, durch diese Tat ein Kind zu verdammen. Eben! Don't do it! Ein Kind anklagen ist falsch. Ja, Mann. Der Priester ist der wahre Übeltäter. Ja, Mann. Reverend Carver ist ein Mann Gottes, Nein, Mann. ganz ohne Zweifel. Doch, Mann. Nicht, ich sehe, ich sehe. Chifteli, Alter. Chifteli. Chifteli ist das Kind. Ich weiß nicht böse. mehr, was richtig oder falsch ist. Nichts Ein macht mehr Sinn. Kind abfackeln ist Was ist falsch. los? Konntet ihr Mary konfrontieren? Nö. Sie war nicht mal da. Mist! Seht doch mal da. Das führt uns aus diesem Wald raus. Wir können unterwegs reden. Ja, aber. Jetzt haben wir geswitcht. Okay. Ja, gut. Ja dann. Wow, schau mal, dort oben leuchtet etwas. Voll. Macht Strange. etwa das. Ein Grill. Feuer, Ich will's Feuer, wohl Feuer. gar nicht wissen. Aber was habt ihr gesehen? Da war Andrews Double, Abraham. Das kann nur gut für uns sein. Ich weiß echt nicht, ob uns das weiterhelfen wird. Ja, das weiß wohl niemand so recht. Okay. Da hat was am Baum. Voll. Guck mal. Da ist ein Männchen. Ich höre da was. Irgendetwas läuft dort unten rum. Ah, das, was wir vorher gesehen haben, ist eine Laterne. So, gar nicht so mysteriös, wie wir gedacht haben. Kommst du jetzt? Tatsächlich höre ich es auch laufen. Gell? So im Gebüsch Was irgendwie immer das Blätter eben und auch war, so am echt oder Zerdrücken. nicht. Wir Voll. schweben noch in Gefahr. Oh, Smoker trifft eine Entscheidung. Um diesen Albtraum zu beenden, müssen wir Mary stoppen. Ihre Lügen. Du hättest Mary als das entlarven können, was sie ist. Eine Lügnerin. Sie hätt's verdient. Warum hast du's nicht gemacht? No. Lassen wir's, lassen wir's. Wir wissen, was mit den Beschuldigten passiert. Gerechtigkeit gibt's hier nicht. Das einem kleinen Kind anzutun, soll das die Lösung sein? Ich glaube nicht. Wurde Taylor verbehandelt? War das gerecht? Warum Oh, kümmert jetzt es sich dann, fickst was du mit mich an. Mary Okay, passiert? okay. Ja, nein, habe ich nicht so gemeint. Ich kann nur nicht nur das Mädchen beleidigen. Ah, er ist so voll dafür, zum dich ein bisschen umbringen, oder wie? Ja, eben schon. Okay. Ja, wenn du dagegen bist, sag nächstes Mal einfach nichts. Fick mich nicht an! Oh, look at your Oh, zum booty. Oh. Bauchfleisch. Oh, Oh, ja, oh. Booty. Der Lehrer wird erwürgt. Au, yeah. Autsch. Booty. Gruselige Hand. Da, your turn. Okay. Nehme dies. Grabsche hier, drehen um und gucke. Oh. Ah. Es hat unangenehm ausgesehen, irgendwie so. Voll. Ganz dezent. Denk nicht, dass der das überlebt hat. Maybe not. Hat's da nichts? Nein. Okay. Autsch. Schulter geschmerzt. Ja, weiter. Vordertür ist zu. Aha, War ja klar. aha, Da hat's was. aha. Soll ich? Okay. Ah, ist auf der Zeitung im Fenster, okay. Ja, voll. Ja, okay. Nichts Spezielles. Boah, Oh, schau, da. wie die Angie immer da so in den Schatten rumsteht, so richtig gruselig, die alte, Mann. Da, wenn du näher kommst, wird's nicht besser. Was haben wir da? Das ist ein cooles Poster. LOL. Juck, juck. Ja, gell, die ist 100 Pro eine von diesen Kreaturen. Ich wette, Mann. Wie hat's die einfach so rausgeschafft hat? I don't know. Hey! Hier oben! Hey! Hey! Was geht, Brede? Der Typ ist gefährlich. Nein, ist Ich glaube, er was kapiert den Ernst laberst der du? Lage nicht. Na los, Wie rein kommt der da. drauf, dass er gefährlich ist, Mann? Ist bis jetzt die ganze Zeit nicht zu uns gsi. Alter, auch in der Kille ist er nicht gsi. Ist einfach losgegangen. Ja, ich geh go Hilfe holen. Alles gut. Komm oben runter. Voll Tja. easy, Mann. Hier drin war schon lang keiner mehr. Das hat mich verschreckt. Nun muss ich wohl vor dem Richter sprechen. Damn. Ach, mir graut davor. Ob sie meinem Zeugnis wohl Glauben schenken werden? Siehst du Viele das sind auch? vom Teufel verblendet und sehen die Wahrheit nicht. Ah ja, voll. Daraus erwächst nichts Gutes. Was da Seine draußen Worte werden die wächst Wahrheit nichts Gutes. Lasst mich urteilen, was wahr ist. Wieso? Was, Abraham was? und Joseph Dann sind baut Teil des besseres Schwindels. Zeug an. Vergesst nicht, ihr habt Joseph erst gestern zum Tode verdammt. Oder bereut ihr diese Entscheidung? Keins der heute abgelegten Zeugnisse stimmt mich um. Joseph war mit derselben dunklen Macht im Bunde wie sein Weib. Das Gericht dankt Reverend Carver, der dem Teufel widerstand, um den Beweis zu liefern. Ich tat nur meine Pflicht. Doch das Gericht steht in der Pflicht, die Wahrheit zu ergründen. Daher müssen wir auch vernehmen, was Abraham Mary zur Last legt. Abraham. Hört mich dennoch an, Judge Wyman. Die Zeit Jutge. drängt, Reverend. Fasst euch kurz. Mary hat Tapferkeit bewiesen, als sie das Böse anklagte. Nicht jeder besitzt solchen Mut. Doch zum Dank für die Enttarnung der Hexen in unserer Mitte wird sie verunglückt. Ihr Mut steht außer Frage. Doch ihre Absichten müssen wir gewahren. Eben jenem Mann, der sie anklagt, ist das unschuldige Kind anvertraut. Er ist einer solchen Aufgabe nicht gewachsen. Das Gericht sollte eine neue Bleibe für Mary finden. Wer soll ihr neuer Vormund sein, Reverend? Ich bin bereit, mich des Kindes anzunehmen, Ist klar wenn gewesen. ihr zustimmt. Zunächst muss das Gericht Abraham anhören. Erst dann können wir über das Kind entscheiden. Abraham? Abraham. Was soll ich nur tun? Manche wollen Mary verdammt sehen. Doch ist ein Kind wirklich solch böser Taten fähig? Alter, du kannst nicht ein Kind auf den Scheiterhaufen rühren. Hör auf. Das ist schwer. Na klar. Wäre es für jeden. Mary ist nur ein Ich Kind. sollte eigentlich gerade wollen sagen, sie ist schuldig. Sag dem Gericht, was dich hergebracht hat. Sprich, Junge. Heraus damit! Don't do it. Mary sprach von bösen Geistern. Teufelszeug, Hexerei. Viele glauben nicht, dass solches in Little Hope Erspar uns obwaltet. die eitle Rede und den Tratsch. Komm zum Punkt, Junge. Mary leidet sehr. Die Erscheinungen, die sie sah, sie quälen sie, nahmen ihr die Unschuld. Manche sagen, sie sei mit dem Teufel im Bunde, doch niemand ist sicher. Ich am wenigsten. Was wissen wir schon von einer Kinderseele? Du sprichst mir das Vermögen ab, die Wahrheit zu sehen? Vergebt mir bitte. Solches würde ich niemals wagen. Genug der Zeitverschwendung. Du und der Pastor haben für heute genug gesagt. Ich bin nicht fertig. Ich gab dir bereits genug Zeit. Zudem wird Mary in die Obhut von Reverend Carver gegeben. Und nun schweig! Als Geist hätte ihn jetzt noch gehauen. So. Ich weiß nicht, was ich von dem Ganzen soll halten, ehrlich gesagt. Erzählt mir alles. Habt ihr Andrews Ich Double mach mir ein gesehen? bisschen Sorgen um dich. Er hat ausgesagt, Mary sei unschuldig, dass sie hier das Opfer sei. Das ist scheiße, wirklich scheiße. Mist! Und was passiert jetzt? Das hilft uns. Muss es. Wir wissen jetzt, dass wir ändern können, was passiert. Denkst du, er hat recht? Es war, wie er gesagt hat. Cool, danke. Was zum Teufel? Wir müssen weg. What happened? Nichts hier raus hier. Kommt was? War da was? I did saw nothing. Oh, guck mal, da ist das Bild. dahin. Bild, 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 Bild. Who's this? Oh, guck Diese mal. Frisuren und Hosen, ganz klar. Die 70er. Die 70er Jahre waren schon eine Wucht. Vielleicht gibt's einen Ausgang. Im Erdgeschoss. Blend, blend, blendy, blend, blend, blend. Der Dude da oben, wo jetzt gerade das Licht hinstrahlt, zieht euch den mal rein. Der sieht doch irgendwie aus wie so der Ranjit. Hallo, mein Name ist Ranjit. Geil, geil. Wollt meine Kuh Benita. Benita, mein Kuh. Wo? Wo ist meine Kuh? Benita. Wo ist das? Also. So. Das ist lustig. Da hat's noch was in der Schublade, wo dir gefallen wird. Ah, okay. Ja, mache auf. Kiss my ass. Was haben wir da? Komm mal her. Das musst du Okay, sehen. Jetzt noch ja, das Bild. gut, dann halt komm ich. Okay, alles klar. Das So. ist echt krass. Voll krass. Das ist zu viel. Sowas von zu viel. Ich hab nicht Erst gesehen, was diese denn? Hexenjäger von Anno dazumal, die aussehen wie wir. Und jetzt haben wir diese gruselige Familie, die auch genauso aussehen wie wir. Was soll der Scheiß? Aber was heißt das? Sind sie gestorben wie die anderen Doubles? Weiß nicht. Wer weiß, was passiert ist. I don't know. Vielleicht träumen wir ja alle. Willst du echt ein Andenken? An heute? An Little Ich habe Hope? das Bild gar nicht Weiß nicht. gesehen. Darf ich das Bild Aber ich auch will's mal noch haben. sehen? Er hat es kaputt geschlagen, um irgendwie Du meintest, rauszunehmen. das hier wäre nur ein Albtraum. Moment, sorry. Haben wir da irgendwie... Nein, wir haben kein Inventar. Hä? Okay. Es war Ah, einfach so ein ups. Familienfoto gewesen. Der, Okay. der Lehrer ist dabei gewesen, das kleine Mädchen habe ich erkannt. Okay. Noch fünf, sechs, sieben andere. Der Lehrer, das kleine Mädchen und die sieben Zwergli. So, super. Machen wir weiter, oder? Musst du noch bereit drücken? Aha. Glaubst du das? Warum solltet ihr alle in meinem Traum sein? Das könnte ich dich auch fragen. Ich weiß nicht, was echt ist. Bist du wirklich Andrew? Ach komm. Nein, Aber eigentlich bin ich hier der sind die Green Leute auf Jay. dem Bild. Vielleicht gab es einen Zeitsprung. Dann sind wir die Leute auf dem Bild. Aber die sind so alt wie wir. So wie's aussieht. Oh, da ist irgendeine Tür. Okay. Was ist dann deine Theorie? Wir sind tot. Das habe ich zu Taylor gesagt. Wir sind. Okay, ciao. Little Hope Factory to close. Ja, wieder nur eine Zeitung. Das ist doch der Richter, Mann. Cool. Ah, was liegt denn da? Ha. Okay. Gut, wir legen jetzt wieder zurück. Wir wollen ja da nicht kaputt machen. Hä? Höh. Da ist noch ein alter Brief am Boden. Einfach so ein Brief, Mann. Ja gut, den will ich nicht lesen. Du hast ja das Geheimnis schon entdeckt. Passt. Die. Ich kann mal weiter rumschauen. Kann ich da noch zurück? Ja, voll. Was haben wir da? Da steht Angie. Da steht er. Da hat's nichts. Dann gehen wir mal da zum Spind. Untersuchen den mal. So. Ja, was? Nein. Hey, da ist der Ranchit! Oh, Ranchit! Ich schnüffle in privaten Sachen rum. Fühlt sich falsch an. Wieso? Die Leute sind tot, alles easy. Es juckt niemand, wenn du da rumschnüffelst. Darfst du. Jetzt da was. Ein Bild? Ah, das ist der Ranchit. Das ist Ranjit, genau. Da noch was? Ja. Guckst du hier. Zeitung. Wo bist du hin? Oh. Das ist der Brand, den wir gesehen haben am Anfang. Alles klar. Also die erste Bude. Ja, voll. Zeitung da am Boden. Oh. Entschuldigung, falls ich da jetzt irgendwie... Hilf mir mal. Ja. Bei was? Ich gehe hier hin, du da drüben. Dann schieben wir. Gut. Und los! Wow! Oh shit! Ah! Wow! Lebst du noch, Brudi? Are you okay? Für den Hey, Moment. alles gut bei dir? Shit. Und vorher hat es da unten Lärm gehabt. Ich sehe, Sieht nicht so gut aus für dich. Bitte. Ja, gerade noch rechtzeitig. Fuck! Schnell! Helfen mir. Wenn ich kann. Klar, ich helfe dir. Los, hochziehen. Greif zu! Oh, gut gemacht. Come on, we can do this. We can do this. Hast geschafft. Ja, yes! Lauft! Was? Nein! Bruder! Ich habe ja los gesagt, nicht. Ich habe keine Chance. Ah, stimmt, du hast prinzipiell müsstest auch das Messer gehen. Come on. You can do this. Bam! Schön. Nochmal. Nochmal. Das ist eine Stange mehr. Oh fuck. Yeah, Daniel, bist du Brudi. da unten? Daniel? Nice gemacht. Bist du jetzt noch der Daniel, oder? Ja, irgendwie ist er weggerannt und jetzt sehe ich die drei anderen da oben. Ah, okay, Los jetzt, auch. bevor Alles noch klar. was passiert. Ich finde die alte da am gruseligsten, Mann. Ja, schon. So eine alte Frau im Nebel. Bäh. Schau sie dir an. Wie gruselig sie Ja, jetzt sehe rumläuft. ich wieder Bist du den da? Daniel, der aus einem Tunnel gekommen ist. Voll. Das Siehst du Mädchen auf der Daniel? Brücke, das weggerannt ist. Nein. Ist noch nicht da. Okay, gehen wir weiter. Daniel geht sicher gut. Holt uns bald ein. Jetzt bin ich ganz allein wieder. Oh, bist du der Daniel? Ja. Ach so, ich bin die Angela. Ich bin die gruselige Alte. Alles gut? Daniel, bitte antworte! Daniel, wo bist du? Daniel, bitte antworte. Daniel! Ja, eben, der ist ja jetzt ganz allein aus dem Tunnel gerannt. Mhm. Ja, wir suchen ihn eben im Wald. Mhm. Daniel! Jetzt sind wir bei so einer Brücke oder so. Daniel? Was ist das? Wo bist du? Daniel! Andrew! Hey! Ich höre Alter. dich. Leute! Schon ein Video. Bin hier Ich bin gar nicht oben. weitergelaufen. Hey, Ah, ich bin weitergelaufen. Mann! da ist Schön, das euch Bild zu gerade sehen. zum Anschauen. Immerhin sieht jetzt noch Ach, jemand aus sorry. wie frisch aus dem Sumpf. Nicht gewusst, muss mir gar nicht sagen, dann bleibe ich so stehen. Oh, guck mal, da ist der Nächste wieder. Scheißen, Alter. Ich habe da nie Ruhe, die jemand Hure von euch Mary Drecksviecher. Noch nicht. Voll läuft der Karre. Who knows? Nein, es hat nur ein Zeichen drauf. Altes Auto. Ja, nee, ne? Sehen wir ja auch. Oh, look, da hinten kann man ja noch. Jetzt Schau steigt mal. einer aus dem Kofferraum. Bäh. Oh nein, es hat das Bild, ha? Oh. Bisschen übertrieben. Burn in hell. Nur zeitig. Ti, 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 ri, ti, ti, ri, ti, ti. Ri-ti-ti, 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 ri. Ti, ri-ti-ti, ri-ti-ti. Nicht schubsen. Ja, hat automatisch angehalten laufen. Ti, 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 ri, blendi, blend. Was ist das? Dort steht jemand. Das ist das Mädchen. Sie ist ein kleines Mädchen, yeah. Der Typ ist ein Was kleines passiert? Mädchen, yeah. Wachsam bleiben. Immer wachsam! Immer! Hat mich irgendwie nicht verschreckt. Solange ihr Maybe lebt, will ich ist niemand immer in wachsam Little Hope bin. sicher, Immer! Joseph. Drum müsst ihr sterben. Selbst euer Weib Amy machtet ihr zu einer Teufelsbuhle. Verdammt mich euch. Eine Gewagt, Teufelsbuhle. ist nicht meine Frau zu schmähen. Ihr widersetzt euch noch? Ich muss euch den Teufel austreiben, um uns zu schützen. Oh, wen schützt ihr schon? Joseph, entsagt ihr dem Teufel und all seinen Werken. Ich sündigte nicht. Ich bin kein Diener des Teufels. In unserer Stadt herrscht der Wahnsinn. Und schuld ist die Satansbrut. Mary. Wir müssen das stoppen. Kommt schon! Hilf mir! Auf die Seite knallen. Seht! Nun besteht kein Zweifel mehr. Schwebender Dies ist Stein. Hexerei. Oh! Mehr Steine! So zermalmen wir Nein, den Teufel nicht noch mehr in ihnen. Stein. Hör auf. Zaudert nicht! Das Schicksal von Little Hope hängt davon ab. Oh nö, come on, bre. Sorry. Ich sind ein bisschen unfähig, Entschuldigung. Eigentlich ist es nur wegen uns, dass denken, dass die ja, Hexen sind. Ja, voll. Sonst passiert da gar nichts. Auch die Kleine macht eigentlich gar nichts, Mann. Voll. Es ist aus. Nur, dass sie uns halt Wir sieht. entkommen diesem Albtraum nicht. Wir haben nicht mehr viel Ah, Zeit. die arme Zeit für Kleine, was? Mann. Oh, what the fucking shizzle, was ist denn das? Vor Ja, diesem töten Biest den lauf ich nicht mehr Drecksvieh, weg. oder? Du weißt, was Taylor passiert ist. Mir soll das nicht passieren. Bist du verrückt? Wir müssen weg! Naja. Cool. Also, John, beeil dich! Oh. Hä? Hat mir eins gegeben. Also, ich sehe gerade immer, wenn er sich komisch bewegt. Ah, jetzt sehe ich die Kundin. Nein, ich kann doch verrutscht, wieso auslaufen. Zuerst der falsche Stick gedrückt. Nein, ich kann Mann! Ich Was? bin schon verdammt weit. Ich habe es gar nicht geschafft bis zum Kreis an. Geht nicht auf! Hey, Nein, nein, Treten, in die Fresse, in die Fresse, treten, treten, treten. Treten, immer in die Fresse, Michael, in die Fresse rein. Ich bin ja froh, dass du das schnell geschafft hast. Scheinbar nicht. Come on, last chance, Bre. Now you have to treffen. Schön. Super. Perfekt. Wir müssen weg! Los jetzt! Andrew! Er sagt eigentlich, dass die Dinge uns brauch dich hier. umbringen und uns nicht einfach nur wollen knuddeln oder so. Was passiert da? Was passiert da? Ganz ruhig. Was passiert da? Ist es weg? Ich sehe es Ja, nicht es mehr. schlägt jetzt live durch die Türen. Habe ich auch ein bisschen Schiss. Geh nicht so nah dort hin. Sonst packt es dich und erwürgt dich. Wir müssen Okay, hier nein. rausfinden, Scheinbar bevor das nicht. Biest reinfällt. Cool. Sieht aus, als wäre es abgebrannt. Hier stimmt was nicht. Ja und? Das kennen wir doch schon. Ah, Hausruine. We know this building, Brede. Jetzt bin ich der Angie. Ja, Mann. Oh, da hat's eine Postkarte. Eine Hex auf dem Besen. Yeah. Besenhexe. Wir haben keine Blondine in der Crew da. Musst du schauen, vielleicht erkennst du den Charakter, I don't know. One little moment, my friend, one little moment. Ah, die Vorschau zu House of Ashes. Lass dich überraschen, kommt noch. Ja. So, was haben wir denn da? Da können wir raus, aber ich glaube noch nicht. Aha, warte. Oh, guck mal, Mädchen. Sus. Ah, sie geht rauf. Sie geht rauf. Ich will laufen. Ich will rauf, ich will rauf, ich will rauf, ich will rauf. Rauf, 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 rauf. Was kann man denn dort draussen noch schauen? I don't know. Aha, komm da. Okay. Da ist das Gerätzeli. Ah. Ein Schwungpneu. Viel zu viel zum Lesen, Alter. Hör mir auf. Da hat auch noch was im Schrank. Da kann man durch, oder wie? Da! Okay. Schau dir das hier mal an. Nein, ich will nicht. Ich will nach oben. Ich will nach Ich kenne oben. meinen Ex-Mann und er ist nicht John. Das macht keinen Sinn. Das ist unmöglich. Ich will jetzt rauf. Wie kommt man da weiter? Da geht's nicht weiter. Okay. Tiri, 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 tiri. Wo geht's denn rauf? Smoker, da unten hat's noch ganz viele Sachen zum Anschauen. Ich lasse die dich anschauen. He? Ich gehe Ja, zu da ihr rauf. Oh, da hat's was im Loch. Hörst du das? Ich Ah, hör's. hast du das im Loch auch gesehen? Okay. Ist sicher die Kleine. Ja, Suchen ich wir habe sie. ja gerade das Buch angelegt und dann hat's... Ah, nö, hat's dich jetzt einfach wieder zu mir genommen, sorry. Tut mir leid, ich kann dich jetzt gemütlich dort Da unten ist sie. alles wollen anschauen lassen. Bleib hier. Passt du wohl auf die Platte auf? Andrew, was machst du? Alter. Er weiß, dass ich dem Richter alles beichten Bin da wieder wollte. in einer Nein, halt. Videosequenz. Same. Oh, bitte. Hier stimmt irgendwas nicht. Ich versichere den hier Versammelten, dass der Teufel unsere Stadt verlassen wird. Mit Gottes Gnade wird Little Hope obsiegen. Ihr habt mein Wort. Dieses Gericht tagt eilig, aber aus gutem Grund. Wenn wir Little Hope endlich von der Saat des Bösen befreien wollen, müssen wir rasch handeln. Ich klage dich, Mary, als Hexe an. Was sagt ihr, Reverend? Nein, ey. Die Beweise, die meine Untersuchungen erbrachten, sind unstrittig. Mary nutzt die Puppe, um den Teufel anzurufen und ihm zu dienen. Komm, wir haben, Dieses Kind wir hat haben uns alles genagt dafür mit ihrer gegeben, falschen Mann. Unschuld. Ob dieser Puppe wurde zu Unrecht Tabitha angeklagt. Gehörte die Puppe doch nur Mary und Mary allein. Sie ließ die Hinrichtung ihrer Schwester geschehen und wohnte ihr schweigend bei. Das ist nicht wahr. Ihr lügt. Nun bezichtigt dieses Kind, diese Satansbrut in ihrer Tollheit mich, einen Mann Gottes der Falschheit. Diese Leute sind total wahnsinnig. Es war nie meine Absicht, der Stadt zu schaden. Oder den Bürgern. Könnt ihr mir helfen? Was kann ich tun? Ich würde es aufhalten, wenn ich könnte, aber Nun, da es ihr an den Kragen geht, Ich weiß ersucht nicht, diese wie. Teufelin erneut die Hilfe ihres Meisters. ich erbitte Gnade. Oho. Helft mir in meiner Not. Ich brauche euren Rat. Wir müssen das stoppen. In diesem Saal wütet der Wahnsinn. Carver, er ist der Bösewicht. Man hat uns boshaft getäuscht. Die Wahrheit verborgen, doch nicht von Mary. Reverend Carver bringt uns dazu an, den Teufel zu glauben. Schweig! All dies ist Du sein täuscht Werk. uns nicht mehr. Deine wahren Absichten sind enthüllt. Ich werde diese Stadt vom Bösen befreien. Er hat recht. Carver Du oder musst nicht? auf ihn hören. Carver ist schuld. Ha. Wie kann ich Little Hope wieder ins Licht führen? Ich fürchte den Reverend und seine Macht. Fuck. Ist Carver jetzt die Kleine oder nicht? Scheiße. Du Nein, musst nein. Carver stoppen. Er ist schuld, klar? Carver ist der Reverend. Er klagt Mary an, um von sich Oh, abzulenken. Voll. Ich weiß, was hier zu tun ist. Jetzt bringt er ihn einfach um. Genug! Was hat dies zu bedeuten? Dies sind wahrlich üble Anschuldigungen. Ihr müsst euch ein paar gewichtigen Fragen stellen. Ha. Wie kann ein Mann Gottes auf solcherlei Weise handeln? Mary, dein Leiden hat nun ein Ende. Du darfst jetzt gehen. Narren! Yes, Bro. Was Yes. seid ihr blind? Ihr lasst euch von ihr täuschen? Die Wahrheit starrt euch ins Gesicht, Fuck doch ihr verschließt die you. Augen. Des Blumenbrücke, Teufels Tochter hat euch Blumenbrücke. alle getäuscht. Doch mich nicht. Ich sehe sie. Ich sehe sie. Satans Metze. Du wirst für deine Taten büßen. Mich zogst du wohl als Ersten in deinen Bann. Doch inzwischen ist ganz Little Hope von dir verhext. Ihr habt mich gerettet. Ohne euch wäre ich tot. Ja, Mann. Habt Dank. Gern. Das werde ich nie vergessen. Wir haben immerhin eine gerettet. Voll. Kurs aktualisiert. Geil, Alter. Unglaublich, dass es vorbei ist. Voll. Du hast Mary beschützt und den Pastor durchschaut. Er war der wahre Bösewicht. Ja, Mann. Verschwinden wir. Ich schwöre. Das Abgang aus dieser Stadt, Mann. Abgang! Was ist passiert? Was ist mit ihr? Mary. Ich glaube, dieser Albtraum ist vorbei. Ja, mal gucken. Ist nicht, oder wenn wir irgendwo rum sind. Als Geister, so als Vieh. Ja, maybe, maybe not. Vielleicht haben wir es jetzt wirklich überstanden. Oh. Ich glaube, der John. Ja, voll. Schon wieder wie am Anfang. Oh nein! Oh, fuck. So. Ja, aber jetzt kann man nicht mehr. Au. Genick der Bruch. Aber jetzt haben wir nichts können machen, um den auftreten. Nein, Mann. Ah, das ist jetzt der Reverend gewesen, oder? Ich weiss es nicht, wer das war. Ah nein, logischerweise ja er selber wieder, sein Ding. Sein Double, weil er hat ja da all die verbrochenen Knochen und er ist ja mit Stein zerquetscht worden, respektive alle Knochen verbrochen. Es wird wohl sein Double sein. Scheiße, Alter, jetzt ist der auch noch verreckt, Mann. Damn it. Fuck. Ja, aber in dem Fall haben wir es jetzt doch nicht aufgehalten, oder wie? I don't know. Sieht nicht so aus. Hey! Alter. Doch! Wahrscheinlich all die, die wir nicht gerettet haben. Tut mir leid. Aber schau doch, wir sind ja noch da. War ja Also nicht deine Schuld. wenigstens einen Teil davon haben wir. Wir haben beide in den letzten Jahren... Eben all die, die wir... Warte, schau, das ist der Schwarze, den wir gesehen haben die ganze Zeit. Hä? Etwa eine Meile von hier gibt's einen Diner mit einem Telefon. Du rufst Hilfe, verlässt diesen Ort und kommst nie mehr zurück. Hier gibt's nichts mehr für dich. Ja, aber hä? Da ist einer. Haben wir gestartet. Tut mir leid, was ihr heute wegen mir durchgemacht habt. Wieso wegen dir? Das wird mich ewig verfolgen. Du bist nicht allein. Mach dich nicht so fertig. Es war für uns Das alle weißt schlimm. du doch. Endlich Hä? kommen wir von hier weg. Was sind die zwei nur Geister gewesen, oder wie? Wären wir nur alle hier. Das ist jetzt eher als alt. Wir leiten den Verkehr durch Little Hope um. Wie geht's, Kumpel? Sie Ah, nein, wirken der Bus etwas kommt. verwirrt. Alles gut. Ich will nur diese Leute heil nach Hause bringen. Ein kurzer Umweg wird Sie wohl nicht groß stören. Okay. Seid ihr bitte mal still? So kommen wir nicht weiter und finden auch keine Hilfe. Ist ja voll durchgedreht, hä? Ja, Mann. Hallo. Wie geht's? Sorry. Haben Sie unseren Busfahrer gesehen? Was? Er ist weg. Ja, witzig. Ich glaube, du brauchst einen Drink. Danke, lieber nicht. Ich brauche einen klaren Kopf. Aber wir haben Du ja solltest gesoffen. jetzt nichts trinken. Das ist keine gute Idee. Ich hab sonst nichts mehr. Was zur Hölle ist da drin los? Hau ab, verdammt! Vorher will ich dir ins Gesicht sehen. Jetzt lass mich rein. Und ich hab ihn reingelassen im Fall. Hey! Sauhund. Ich schwöre. Ich glaube, er kapiert den Ernst der Lage nicht. Trophäe, Ja, dann hat Alter, er überall alles nur für halluziniert. Ja, Mann. Ja, Alter. Kein Monster, kein Tote, nix. Ich schwöre. Keine Zeitreise. Das war's. Game over. Alles aus. Für den Moment. Versuchen Sie es ruhig nochmal. Vielleicht geht es diesmal anders aus. So ist das mit Dämonen. Bringt man sie nicht zur Ruhe, jagen sie einen für immer. Nicht übel. Ein paar gerettet, ein paar nicht. Das waren sie. Und sie fanden ihn am Ende. Den Busfahrer. Ja, Vielleicht kann man lässt so er nun sagen. die Vergangenheit ruhen. Verarsche. Ja, dir pusten wir auch bald das Lichtli aus, du Kurator. Auf Wiedersehen. Vielleicht in der Wüste Arabiens. Ja, dort gehen wir Vielleicht sich verbuddeln. Gute Idee. Ja, Doch dort wir sehen wird dann der uns nächste wieder. Teil stattfinden. Zumindest noch einmal. Zweimal noch. Nein. Drei. Haben sie gesagt, voll. Damn! That was Lil Hope! Ja, Mann. Alter. Brainfuck, oder? Hättest du nicht gedacht, dass das alles nur eine Halluzination von einem Typ ist? Ja, schon. Scheiße. Aber eben, den Drink haben wir genommen. Die Tür hast du aufgemacht. Ja. Es ist logisch, dass das jetzt nicht so der Fall ist. Ja, das finde ich jetzt auch ein bisschen dämlich. Ich weiss nicht, ob wir irgendwie etwas falsch gemacht haben. Vielleicht hätte niemand dürfen sterben oder so. Aber ich meine, es sind alles nur Einbildungen. Wieso soll niemand dürfen sterben? Na voll. Nächstes Mal dürften vielleicht alle sterben. Ich drücke gar nicht mehr. Ich schwöre, schauen wir nächstes Mal mal, wie schnell dass wir alle können umbringen. Tief der Liebe. Consider my age, pray do not take me at this stage. My wealth is all I got, Hamne, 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 hamne. Hamne, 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 Ja, Mann. Nor age, nor youth, nor silver, nor gold, nothing satisfies. Voll, Alter, voll. Sing for me, biatch. Ich kenn auch noch so ein Lied, so Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. Aha. Yeah. Ja, Mann. Yeah. Hart am Abgeigen, Alter. Oh, death, oh, death, won't you spare me over for another year? Oh, death, Oh nein, Mann, ganz ein geiles Game, Alter. Einfach so ein harter Schluss, Mann, wo einfach so, bam, alles Illusion, Biatch, Gacha. Ist denn das jedes Mal der gleiche Schluss mit der... Ja, bei mir ist das letzte Mal auch der Schluss gewesen, voll. Aber letztes Mal habe ich auch genau alles so gemacht, wie es jetzt da im Abspann war. Hat mich jetzt auch ein bisschen gewundert, dass jetzt das mal nicht wirklich darauf eingegangen sind, dass man das anders gemacht hat. I don't know. Ja, aber jetzt so du, was du jetzt zum ersten Mal durchgespielt hast, erzähl mal, was haltest du jetzt davon? Ja, ist ein bisschen kurz, aber sonst gut. Ja gut, du kannst ja mehrmals nochmal durchspielen. Jetzt weisst halt so der Clou dran, aber glaub mir, ich habe immer noch fett Bock darauf gehabt, jetzt nochmal zu spielen. Ist schon geil gewesen. Aber ja, voll. Schon leider ein bisschen kurz, das stimmt schon. Aber eben. Das ist jetzt ja schon das zweite Mal, wo ich es gespielt habe. Ich werde es auch noch ein drittes Mal spielen. Insgesamt sind das dann bei mir auch schon wieder so um die 18 Stunden Gameplay, die ich davon habe. Ist nicht schlecht. Kann man machen. Ja. Ja, ich freue mich halt einfach auf den nächsten Teil. Ich habe hure Bock auf die Reihe, Mann. Ich hoffe, wenn der nächste Teil draussen ist, lässt dann der übernächste nicht lang auf sich warten. So. Ja, hoffentlich ist dann der länger. Ja, es wäre noch cool, ja. Vor allem so in der Wüste von... Hm? Eben so 3-4 Mal so lang, oder mehr? Ja gut, das denke ich nicht. Wahrscheinlich vielleicht maximal etwa doppelt so lang, denke ich. Man weiß es nicht. Vielleicht. Es ist halt schon eine Arbeit, das zu machen. Und sie machen halt auch immer gerade richtig geile Grafiken und so. Das ist so verständlich irgendwie, dass es halt In der kurzen Zeit, was es rausbringen, nicht allzu lang geht, so, aber sie könnten sich schon auch ein bisschen mehr Zeit nehmen und es dann so irgendwie so 2 Jahre drin investieren anstatt eins. Aber das wäre halt für uns, wo halt auf die Games stehen, dann auch wieder schade, wenn wir so lange müssen warten. So. Ja, ist ein bisschen ein Teufelskreis. Man weiß nicht recht, was man da genau will. Oh, jetzt. Guckst du, das ist der Trailer. Absolutely not. Well, start believing. We are under attack by I don't know what. You wouldn't believe me even if I tried. Hell, I don't believe it and I was there. In Sumerian myth, they say the souls of the dead went deep underground to the House of Ashes, where they lived on dust, plagued by the demons of the underworld. Was ist denn das wieder nur Einbildung? Dass mit dem Helikopter abgestürzt sind, oder? Das ist tatsächlich möglich, Bro. Das ist tatsächlich möglich. Man weiß nie, was für ein Clou das nächste Mal könnte kommen, so. Ja, weiß nicht, wie es beim ersten war. Ähnlich, ähnlich. Es hat auch so einen Clou dahinter gehabt. Aber nicht, dass es ein Hallo war. So. Irgendwie schon. Okay. Darum, es könnte nächstes Mal gut sein, dass auch so etwas kommt. Es könnte aber halt auch sein, weil es jetzt eben zwei so gsi sind, dass jetzt nächstes Mal voll der Fick kommt. Und sie jetzt etwas komplett Unerwartetes bringen. Wie musst auch daran denken, gestartet hat das Ganze ja mit dem wie heißt das? Mal das auf dem huren Berg, Alter. Nein, nein, eben nicht von der Reihe. Gottverdammt, wie hat das Game geheißen? Muss ich kurz da schauen, sorry. So. P4. Ah ja, nö, Until Dawn, genau. Mit dem hat's ja angefangen, weißt, das sind ja die gleichen Macher. Und nach dem Until Dawn ist ja die Reihe da hat dann angefangen. Und das Until Dawn ist aber mit so Monster, also nichts von Einbildung oder so. Das sind Monster dort. Ja. Das sind dort. Ich vergesse immer wieder ihren Namen. Hm, ah, genau, Wendigos. Kennst du ja noch von Dings, von Supernatural, oder? Voll. Ah, Mann. Ja, Das, wenn sie nicht immer gleich beschrieben sind von Supernatural oder anderen Dingen. ne. Ja, also dort kann man sie auch nur mit Feuer umbringen. Sonst sind sie unverletzlich. Sie entstehen auch durch Kannibalismus in Winterzeit auf einem einsamen Berg. Genau wie beschrieben bei Supernatural. Mhm, ja. Und sie sehen auch ziemlich ähnlich aus, auch so dünn und glatzköpfig und überall kahl und ja, so graue Haut, lange, eklige Beine. Ja. Ja, Leute, Sachen gibt's, die gibt's gar nicht, oder? So, da mal Beinli ausstrecken. Mach mal Platz da, komm. Ja, ich. Ah. Hey, diese gut. Ah, läuft, läuft. Ja, ich hoffe, ihr habt da auch Spaß gehabt, so mit dem jetzt letzten Part für den Moment. Vielleicht kommt wieder mal etwas, so, je nachdem, ob der Smoker Bock hat. Und ja, voll. Und bis dorthin würde ich sagen, viel Spaß mit unseren anderen Projekt. Ich habe noch vor, bei GTA unsere neue Map zu bauen und ich denke, ich werde das mal dann während dem Bauen auch ein bisschen streamen. So. Ja. So, wenn ich grad Bock habe. Mal schauen. Halt nicht alles, weil das wäre mir ein bisschen zu lang und ich mache immer viel Unterbrüche dazwischen. Nicht gross Bock, alles durchstreamen. Ja. Ihr versteht schon. Auf jeden Fall würde ich sagen, bis zum nächsten, was auch immer wir machen, und have fun. Peace dann, euer Jay und der Smoker.